So, jetzt frei für alle Leute. Bin ich da? Ah, okay. Ja, da rechts von mir einer gekommen und links von mir. Frei für alle. Du bist auf dich allein gestellt, Soldat. Ja, ich hab festgestellt, meine Herren, das geht schon wieder gut an. Jetzt. Jetzt geht's los. So ein Pisser. Feindliche Radardrohne in Bereitschaft. Verstanden. Falcon 3-0 ist unterwegs für persönliche Radarüberwachung. Da ist doch irgendwo ein Tier. Verdammt, bin ich verlaufen. Persönliche Radardrohne in Bereitschaft. Der da hinten, der regt mich auf. Feindliche Drohne über uns. Lautlos war geil, lautlos. Feindliches persönliches Radar online. Feindliche Drohne über uns. Ja, er mit der Pampe, ne? Wie gesagt, das erste frei für alle bei mir. Feindlicher Präzisionsluftschlag im Anflug. Drecksau mit der scheiß Pampe, ja, regt mich auf. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. In Deckung. Feindliches persönliches Radar online. Leck, der Typ mit der Pampe geht mir anders am Sack. Der ist immer noch da, Safe Call, Alter. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. Feindliches persönliches Radar online. Ja, 1000. Feindliches persönliches Radar online. Persönliche Radardrohne in Be... Feindliche Drohne über uns. Verstanden. Falcon 3-0 ist unterwegs für persönliche Radarüberwachung. Ja, genau, das hast du gedacht. Bereit zum Start. Ist irgendwo einer herum. Hier ist Falcon 3-0. Persönliches Radar aufgebracht. Rückzug zur Basis. Jetzt er wieder mit seiner Scheißding, hey. Feindliches persönliches Radar online. Das war ein Witz, das war ein kompletter Witz. Bestätigt. Clusterschlag ist unterwegs. Feindliches persönliches Radar online. Die, warum nimm ich das Messer nicht hier? Platziere Claymore! Mann, ich hör halt überall Schritte, gell. Feindliche Drohne über uns. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. In Deckung. Platziere Claymore! Weniger als eine Minute. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. In Deckung. Radardrohne in Bereitschaft. Feindliches persönliches. 30 Sekunden. Die Zeit ist um. Los, los! Persönliche Radardrohne in Bereitschaft. Ei, oh mei, oh mei, oh mei. Fordere Aufklärungsüberflug an! Verstanden. Falcon 3-0 ist unterwegs für persönliche Radarüberwachung. Campt da. So. Die Lämmer haben die Schlachtbank gefunden. Sehr. Na ja, gut, das war mei erstes Game, muss ma aa mal sagen. Erstes frei für alle seit MW3 wahrscheinlich. Okay, probieren wir's nochmal. Ich hab ja Bock gespielt, jetzt schauen wir mal weiter. Jetzt muss was gehen. Frei für alle. Eliminiert alle Feinde, die ihr erwischt. Claymore! Platziere Claymore! Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Werde hier beschossen! Ziel ausgeschaltet! Haben eine Drohne auf Station, bereit für Überflug. Fordere Aufklärungsüberflug an! Drohne erreicht Einsatzgebiet. Clusterschlag ist bereit zum Start. Hier ist Loader 2-0. Alles klar. Clusterschlag startet. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Ja, ich hab gewusst, dass er da hinkommt. Feindliche Drohne über uns. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Werde hier beschossen! Feindlicher Clusterschlag im Anflug. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Ah, Scheiße. Alter, wie weit geht die Schrotflinten? Feindlicher Clusterschlag im Anflug. In Deckung. Ziel ausgeschaltet. Haben eine Drohne auf Station. Bereit für Überflug. Fordere Aufklärungsüberflug an. Drohne erreicht Einsatzgebiet. So schaut's aus. Clusterschlag ist bereit zum Start. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Ich kämpf net. Ich patrouillier, Alter. Ich patrouilliere. Das ist nicht campen, was du meinst. Feindliche Drohne über uns. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Platziere Claymore. Ja, ihr steht zu zweit da drin, ey. Was geht mit euch ab? Mich da am Arsch, ey. Jetzt. So, den nachgeladen. Also. Feindliche Drohne. Wird hier beschossen! Feindliches persönliches Radar in der Luft. Ihr liegt in Führung. Weiter so. Haben eine Drohne auf Station. Bereit für Überflug. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Da oben ist er. Treibstoff wird knapp. So. Clusterschlag ist bereit zum Start. Hier ist Loader 2-0. Alles klar. Clusterschlag gestartet. Feindbeschuss! Jetzt kommt der mit seiner Pampe wieder daher. Anders geblendet. Feindbeschuss! Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Platziere Claymore! Feindliche Drohne über uns. Haben eine Drohne auf Station. Bereit für Überflug. Drohne erreicht Einsatzgebiet. Oh, jetzt hab ich nix gesehen. Platziere Claymore! Easy. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. In Deckung. Feindbeschuss! Ist er eben. Achtung, Drohnentreibstoff wird knapp. Zurück zur Basis zum Nachtanken. Drohne über uns. Feindbeschuss! Feindlicher Clusterschlag im Anflug. Feindliches persönliches Radar. Es verfolgt jemanden. Okay, aber schnell. Feindliche Drohne über uns. Feindliches persönliches Radar in der Luft. Es verfolgt jemanden. Wir gewinnen hier. Nicht nachlassen. Haben eine Drohne auf Station. Bereit für Überflug. Einer weniger. Weniger als eine Minute. Feindlicher Clusterschlag im Anflug. Clusterschlag ist bereit zum Start. Nimm noch Holz. Hier ist Loader 2-0. Alles klar. Clusterschlag gestartet. 30 Sekunden. Die Zeit ist um. Ja, 30 möcht ich noch schaffen. Schade. Drohne über uns. Werde hier beschossen! Platziere Claymore! Blendgranate! Ja gut, 28. Das nenne ich einen Kampf. Gute Arbeit. Macht Spaß, muss ich sagen. Macht Spaß, Frei für alle. Wart mal. Und tschüss.